RNT, das Rhein-Neckar-Theater Wir haben doch nur Spaß gemacht, nur Spaß Wir waren doch nicht schuld, nicht schuld an diesem Unglück Irgendwann reißt jedem die Geduld Oh ja, wir waren und es hat uns furchtbar Spaß gemacht Wir haben sehr gelacht, vor Freude nass gemacht Wir sind schuldig auf aller Erden Gruppensitzung, klingt das nicht wahnsinnig aufregend? Seid ihr auch schon so gespannt wie ich? Halt die Fratz! Meine Jugend war furchtbar Der Alten sind die Lämpchen durchgebrannt Deswegen haben Sie dann wohl auch das staatliche Opernhaus in Brand gesetzt? Ich habe den Brand gelegt, ja Aber moralisch trifft mich keine Schuld Man hat ja auch eine Verpflichtung gegenüber den Abonnenten Das Rupenhof ist ein geheiliger Ort Jemand verirrt und schenkt Die Söhne der Wahl selbst die Künstler-Toilette Ist ja auch stets gesetzt Furcht, furcht, furcht Placido, placido, placido Ja, sehr komisch Ja, das haben Sie jetzt nicht kommen sehen, ne? Ey, Schizu oder was? Aber wir sind schon fast geheilt Neue, Ehemänner, bestialisch abgeschlappet Aber hey, die Hackfressen haben es einfach nicht besser gemacht. Und was haben Sie mit den Körpern gemacht? Ich bin gelernte Tierpräparatorin. Ich habe sie ausgestopft. Die waren nicht nett zu mir. Drecksäcke waren das. Der Türk war so sexy, doch wurde mal da. Er fuhr ich, er war hart pro Pornostar. Der Bastard hat's viel zu gut getrieben. Das stimmt nicht, sein Herz gehörte mir ganz allein. Ich schreckte es ihm raus und er will fliegen. Und immer da gab's den Nr. 1. Das hier sind die Bekloppten. Finger weg! Hey, Lohda! Gleich klatscht es aber keinen Beifall. Ich muss hier am dringendsten raus. Ich bin hier, weil ich amok gelaufen bin. Das ist jetzt vielleicht ein bisschen zu dezent ausgedrückt. So bin ich dezent! Ich wär gern so leicht wie ihr alle. Wär so gern so frei wie ihr anderen. Ich geb' alles von mir her, bis ich's nicht durchschau'n und wisse. Ich bin bereit, therapier mich kurz und dann ist die Sache gerippt. Ja, so einfach ist das leider nicht. Eine vollkommene Genesung, der heut mitunter Jahre. Ich möchte auch mal die Brauchware tiefer sein. So ein miesisch fieses Waffenschwein kann's so ingenieren. Also wenn wir alle keine Therapie brauchen, was machen wir dann hier? Sie hat recht. Echt jetzt? Wir sind Wahnsinnsweiber, sind Volk und Frauen. So kannst du so Fübschen, die den Hintern dir verhauen. Es sind Rassel, Stoten, sind Wampartan. Königinnen, Kassos, sind Ersten, Warn. Wir sind Terror, du bist es in Keimchen am Herd. Blutzuschören, wie die Ladies voll am Zitiert. Wir sind Kriegerinnen der Weiblichkeit. Wir bleiben los, bis zweimal für alle Zit. Also da war es. Katuz, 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 Katuz. Katuz! Ich bin Katuz! Ich bin Katuz! Das ist ganz, ganz arg böse! Folgend, folgend, folgend. Vielen Dank.